Ja, habe dere, Nasenbär, Kruzifix, du altes Zipfelgesicht. Ja, wie geht's denn so? Ja, Ronaldo, Kruzifix, du alte Wursthaut. Ja, hey, super, hey. Und wie geht's dir so? Na ja, weißt ja selber, schlechte Leit geht's immer gut. Du, andere Frage, wegen eurem Sommerfest. Habt ihr da schon was ausgemacht, was ihr da fressen wollt? Irgendwas? Wobei, haben wir uns eigentlich net so viel Gedanken drüber gemacht. Eigentlich haben wir gesagt, vielleicht lassen wir Grieche wieder kommen, haben wir gesagt, ey, fressen wir ordentlich wieder Knoblauch und am nächsten Tag im Training können wir wieder alles vollfurzen, weißt? Ja, also Grieche, Grieche, das is, ich weiß net, das kennst eigentlich nur schmieren, beziehungsweise du kannst es schnupfen. Nein, ey, pass auf. Ich hab mir denkt, als Ronaldo hab ich mir denkt, ich kann ja eh fast alles. Ich mach aus zwei Feuer einen Stecker, wenn's pressiert. Ich wer für euch, oder quasi für uns alle, weil wir ja quasi in Italien han, original italienisch kochen. Wie daat's denn ausschauen? Habt's da Bock drauf? Uiuiui, hey, was willst du? Hab ich das richtig verstanden, hey? Kruzifix, da kannst du leicht der Pizzaservice anrufen. Kommt aber eh von Türke dann. Ja, weiß net, was willst du machen? Ja, Pizzaservice, du alter Volldepp. Bist schon lang nimmer gegen den Tischstock gelaufen oder was? Na, ich hab schon alles eingekauft, passt, ich hab alles schon parat, ich mach uns super Carbonara. Ja, wenn du so sagst, Carbonara is auch mal net schlecht. Warte mal, da drüben läuft der Dybala. Frag ich mal. Hey, Dybala! Hey, du, pst, du, gib her! Hey, was schaust schon wieder für Weiber an? Hoffentlich haben die Quali, ey. Nein, das war bloß Spaß. Ey, Frage, was, die Ronaldo will Carbonara machen, ja? Wie schaut's aus? Passt, oder? Ja, alles klar, hey, kannst machen. Bringst halt vorbei. Sollen wir noch was mitnehmen? Tja, warte mal. Ja, warte mal, wenn du so fragst, ich hab auf dem Hinweg keine Kühlbox hab ich dabei gehabt. Habt ihr nur frische Sahne? Ah, bitte, was haben wir? Sahne in original italienische Carbonara rein. Ey, ich glaub, die haben's ein bissel ins Gehirn geschissen. Das, wenn ich andere Leute in Mannschaft verzähl. Ey, die hauen dir Dachlatten ins Kreuz. Ich glaub, du spinnst ein bissel. Ja, Kruzifix, ey, schau, dass du schleichst. Schau, dass du schleichst, gehst wieder daher, wo du ursprünglich hergekommen bist. Ja, Kruzifix, ey, aber vaffanculo, ey. Ja, Kruzifix, flipp halt aus, du Zipfel. Hallo? Hey? Ja, scheiße. Na ja, ich glaub, jetzt muss ich mal schnell meine alten Kontakte durchgehen. Moment einmal. Ah ja, da haben wir ihn ja. Den muss ich dann auch noch anrufen. So, aber jetzt fahr ich erst einmal nach Juventus und hau denen ihren Kreuzkruzifixlohn 2 Cent zusammen. Haben sie mal einen Fußballplatz gehabt? Die und ihre scheiß vier oder fünf, sollen sechs Getränkeautomaten gewesen sein. Fix aber auch. Ja, Herr Ronaldinho, wie kommt's denn, dass Sie plötzlich wieder bei uns im Verein auftauchen? Also,